kommst mit auf eine kleine Reise, auf einen Besuch ins Schlummerland. Heute geht es darum, sich wohlzufühlen, an genau dem Ort, wo man gerade ist, und offen zu sein für all die Sachen, die um einen herum passieren. Also, dann mach's dir jetzt so bequem, wie es nur geht. Und dann machst du deine Augen zu. Der Ort, wo du bist, ist immer noch da, auch wenn du jetzt die Augen zu hast. Und jetzt stellst du dir vor, dass irgendwo da in der Nähe um dich herum eine Türe siehst. Eine Türe mit einer Türfalle. Wenn du jetzt die Türfalle abdrückst und durch die Türe durchgehst, bist du da im schönsten Land, das es gibt, im Schlummerland. Wo das Schlummerland genau liegt, weiss kein Mensch. Es hat in dem Land Flüsse und Berge, Wiese und Wald, Sonne und Regen, und es gibt Morgen und Abend. Es ist ein grosses Land, sehr grün und voller Pflanzen. Und alle, die da leben, sind lieb und freundlich. Da gibt es zum Beispiel die Muns. Das sind kleine Wesen, etwa so gross wie Zwerge. Sie haben ganz viel Haar an ihrem Körper und von diesen Haaren können sie die Farbe ändern, wenn sie Lust haben. Die Muns sind friedliche Wesen und sehr nett zueinander, aber auch zu der Natur, die um sie herum wächst. Im Schlummerland wird die Zeit, die vergeht, von niemandem gemessen. Es gibt keine Tage, keine Stunden oder Sekunden, wie bei uns. Es gibt auch keine bestimmte Zeit zum Aufstehen oder ins Bett gehen. Die Pflanzen, die Tiere und alle Lebewesen da gehen einfach dann schlafen, wenn sie müde sind oder wenn es dunkel wird draussen. Im Schlummerland gibt es auch nicht wie bei uns Jahreszeiten. Es gibt kein Frühling, Sommer, Herbst oder Winter. Das Schlummerland verändert sich schon auch, aber eben immer anders. Jede Pflanze im Schlummerland hat ihren eigenen Plan. Sie wächst dann, wenn sie spürt, dass es der richtige Zeitpunkt für sie ist zum Wachsen. Die Muns, die im Schlummerland wohnen, sind gleich wie die Natur. Auch für sie ist jeder Tag ein neuer Tag und nichts, was gestern gegolten hat, muss auch heute gelten. Auch die beiden Munsfreunde Flick und Fanian entscheiden mit jedem neuen Tag, wohin sie gehen wollen oder wo sie wohnen wollen. Jeden Tag schauen sie raus ins Schlummerland und überlegen, auf was sie heute Lust haben, was sie anlegen wollen oder welche Farbe ihre Haare sollen haben. Der Flick und Fanian unternehmen sehr gerne Sachen miteinander. Meistens spazieren sie durchs Schlummerland oder sie besuchen Orte, wo sie besonders gerne haben. Heute sitzen die beiden auf einem hohen, mit grünem Gras bewachsenen Hügel. Von dem Hügel aus sehen sie weit über das Schlummerland, über die Flüsse und Täler, über Seen und Felder. Flick und Fanian, ihre Augen wandern über die Wälder unter ihnen. Die Blätter der Bäume leuchten in allen Farben, grün, rot, gelb und braun. Sie sehen den Fluss, wo sie so gern drin baden, und spüren den Wind in ihrem Fell. Es ist der gleiche Wind, der vorher gerade noch die Bäume unter ihnen zum Rauschen gebracht hat. Der Boden, wo sie drauf sitzen, ist weich. Und es ist genau der gleiche Boden wie der, der sich unter ihnen ausstreckt, bis ganz weit hinten, bis zu der Linie, wo der Boden den Himmel berührt.
Der Himmel spannt sich wie eine seidige, violette Decke übers Land. Es ist Abend im Schlummerland und am klaren, wolkenlosen Himmel tauchen die ersten glitzerigen Sternchen auf. Der Flick sitzt neben der Fanian, wo sich ins Gras gelegt hat. Sie büschelt im Liegen ein paar Laubblätter hinter ihrem Kopf zurecht und sagt: Die Aussicht von da hat sich irgendwie verändert seit dem letzten Mal. Der Fluss macht nicht mehr den gleichen Rank wie noch vor einer Weile und ganz viele Bäume sind seither gewachsen oder verschwunden. Der Flick schaut runter ins Tal und fragt: Und findest du das jetzt schade, Fanian? Nein, Flick, sagt sie. Mir gefällt das, dass sich da im Schlummerland so viel verändert. So lerne ich jedes Mal etwas Neues. Über das Schlummerland und auch über mich selber. Jedes Mal, wenn irgendwo ein neues Gestrüpp wächst oder ein Fluss seine Richtung wechselt, dann frage ich mich, was das für mich bedeutet. Will ich überhaupt auf die andere Seite vom Fluss? Oder gehe ich einfach, weil ich das bis jetzt immer so gemacht habe? Und wenn ich wirklich über will, dann suche ich mir einen neuen Weg und treffe auf dem Weg Tiere oder Muns, die ich noch nie getroffen habe. Auch die können mir dann wieder neue Sachen beibringen oder ganz andere Wege zeigen. Der Flick schaut seine Freundin von der Seite an, wie sie da im Gras liegt, alle vier vor sich gestreckt. Und dann liegt er neben der Fanian ab und schaut auch auf in den Himmel. Auch der Himmel ist sich am Verändern. Er wechselt seine Farbe ganz langsam und fast ohne, dass man es merkt, von einem violetten Abendrot in ein dunkles, weißes Blau. Der Flick weiss, was die Fanian meint. Auch ihm gefällt es, dass rund um ihn herum alles in Bewegung ist, dass nie ein Tag am anderen gleicht. Gerade letzte hat er gesehen, dass an einem Ort, wo früher ein alter Baum gestanden ist, jetzt junge, zarte Bäume nachwachsen. Seit der alte Baum weg ist, haben sie genug Sonnenlicht und können sich voll und ganz entfalten. Wenn Sachen zu Ende gehen im Schlummerland, heisst das auch immer, dass etwas Neues anfängt. Die Sterne funkeln auf die beiden Muns runter, die im weichen Gras liegen. Der Flick schaut über zu seiner Freundin und sieht, wie sie die Augen zugemacht hat und ruhig und langsam schnauft. Der Flick legt die Hand auf seinen Bauch und die Spitze von seinem Zeigefinger auf seinen Bauchnabel. Mit der Hand so zaubern die Muns zaubern. Der Flick klöpfelt 3-mal mit seinem Finger auf seinen Bauchnabel und die Zaubersternli wirbeln von seinem Bauch auf. In der Luft verwandelt sie sich in eine weiche, blaue Decke, die sich ganz säuferlich über den fälligen Körper von der Fanian legt. Auch er selber schläft unter die wollige Decke und spürt dort die wohlige Wärme von der Fanian an ihrem schlafenden Körper neben sich. Und über ihnen steht der tiefblaue Himmel mit den vielen funkelnden Sternen.
Auch die Sternenbilder im Schlummerland verändern sich so, dass jeder Blick in den Himmel den Flick aufs Neue zum Staunen bringt. Kurz bevor er einschläft, sieht er noch ein paar Sternchen, die in einer langen Reihe hintereinander stehen, gerade wie wenn sie ihm den Weg in einen schönen Traum möchten zeigen. Der Flick, die Fanian und alle Tiere und Pflanzen kommen unter dem weiten, dunklen Sternenhimmel langsam zur Ruhe. Und alles ist, wie es ist im Schlummerland. Die Fanian und der Flick schlafen tief und fest. Unter ihnen und über ihnen ist alles weich und still. Nur ein ganzes feines und langsames Schnaufen kann man noch hören. Ein-